Ein bisschen Magie, eine Hand voll Wüste. Auf dem Denkmal der Zeit erzähle ich die Mythen der Ewigkeit. Ich bin Sailor Pluto, Kriegerin der Zeit. Ich werde niemandem verzeihen, der diesem vergessenen, heiligen Ort zu nahe kommt. Diese Melodie ist irreführend wie der Wind selbst. Diese Figur ist eine Person, eingefroren in Eis, nichts wissend von der Morgendämmerung. Die kommende Nacht, nicht sehend, überquert nur mein Granatauge die Zeit. Und ich denke an diejenigen, die ich liebe. Pluto Planet Power, make up! Ihr Schatten der Bosheit. Geister, die das Verbot verletzen. Jetzt werdet ihr vor dem Tor meines Gelübdes vernichtet. Dead Scream!